Hier ist wieder der Micha von Amazon bzw. der Testmichel von YouTube. Heute stelle ich euch mal eine Duschradio-Quietscheente von Karcher vor. Die gab es letztens bei Amazon Super Monday im Angebot und da habe ich halt mal zugegriffen. Und ja, jetzt habe ich mal ein kleines Video gedreht und ich hoffe, es gefällt euch. Ja, jetzt wollen wir das kleine Entlein mal auspacken. Ja, einmal so eine Bedienungsanleitung und einmal eine Servicekarte. Und dann haben wir hier das Entlein selber. So sieht es aus. Hier vorne haben wir einmal FM und eine AM-Taste. Hier hinten mit dem Schwänzchen kann man dann den Sender einstellen. Hier sind gar keine Tasten. Ich denke mal, die zwei Druckpunkte sind ja, halt gemacht worden, weil es in der Produktion günstiger war, weil die hier vorne ja auch mit dabei sind. Ja, hier unten wie gesagt Batteriefach. Die ganzen Öffnungen, da sind überall ja, Noppen drin, Gumminoppen, damit kein Wasser reinkommt. Und hier oben kann man den Kopf halt drehen. Damit schaltet man die Ente ein und reguliert die Lautstärke. Umso weiter man nach rechts dreht, umso lauter wird's. Und dann kann man wieder leiser machen und aus. Ja, die Verarbeitung der Ente ist auch sehr gut. Wenn man hier mal so rumfühlt, führt man keine Kanten oder dass irgendetwas hervorsteht. Einzig hier allein diese Gummiabdichtung, ja, die ist ein bisschen spürbar, aber ja, ansonsten sehr gute Verarbeitung. Ja, das Batteriefach haben wir jetzt mal aufgeschraubt. Und wie ich bemerkt habe, hier in diesem Deckel sitzt das Gewicht. Also hier ist das Gewicht, was die Ente dann auf dem Wasser so treiben lässt. Ja, hier kommen 3 Batterien rein, des Typs AAA. Die setzen wir mal gerade rein. 1, 2 und die letzte. Ja, und dann wird der Deckel wieder drauf geschraubt. Ich weiß nicht, ob man das erkennen kann. Hier ist ja hier so ein grauer Rand, das ist eine Gummilippe. Und wenn man nachher den Deckel einsetzt, wie man sieht, ist der so ein bisschen, ja, steht der so ein bisschen hervor. Und der sitzt nachher genau ja, auf der Gummilippe und schließt dann den Deckel so ab, dass kein Wasser reinkommt. Ja, machen wir mal die Ente an. Jetzt drehen wir mal ein Schwänzchen. Ja, und jetzt hat man auch schon Sound. So, also die Ente ist recht laut und hier hinten sind wie gesagt die verbauten oder der verbaute Lautsprecher zu sehen. Bei den Leistungsmerkmalen steht Spritzwasser und staubgeschütztes Gehäuse. Jetzt schauen wir mal, ob die spritzwassergeschützt ist. So, kleines Entchen in großer Dusche und die soll ja so spritzwassergeschützt sein. Und probieren wir noch mal aus jetzt. Spritz, Spritz, Spritz. Jetzt kriegt das Entlein ein Duschchen. Ja, funktioniert immer noch, hurra! Wobei man die ja nicht auf den Boden stellt, sondern irgendwo hier so an der Dusche da festmacht. Steck mal eine Kordel um den Hals und dann einen Haken zum ja, Festdrücken, also saugen oder ja, wo man halt gerade Platz hat an der Dusche. Aber funktioniert wunderbar. Auf dem Wasser soll sie ja auch noch schwimmen können. Jetzt schauen wir mal, ob das stimmt. Armes kleines Entlein,
ganz allein auf großer weiter See, hat keine Freunde, weil es klein und hässlich ist. Aber schau da, ein neuer Kumpel für das kleine Entlein. Jetzt ist es nicht mehr alleine, sondern hat einen Freund. Die Sonne scheint, die Welt ist schön, la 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 la. Ja, wer also ein kleines knuffeliges Entchen für die Dusche oder für die Badewanne sucht, den kann ich die von Karcher nur empfehlen. Super verarbeitet, angenehmen Sound, Radio lässt sich sehr gut einstellen und vom Preis her ist er auch sehr erschwinglich.